Hallo Leute, da bin ich wieder. Ich bin wieder unterwegs. Ich bin diesmal in Augsburg am Hauptbahnhof. Aber wie letztens in Pilsen, hier auch Baustelle. Aber das soll uns ja nicht stören. Wir gehen trotzdem rein und schauen uns alles an, was es hier so gibt. Nach dem Intro. Also das ist hier der Haupteingang vom Augsburger Hauptbahnhof, nicht Augsburger Puppenkiste, die gibt es ja hier auch. Augsburg war ich schon mal mit einem Reisebus, aber bis hierhin bin ich glaube ich nicht gekommen. Also wenn man hier rauskommt, da ist zu den Zügen, da können wir gleich rein. Wenn man hier rauskommt, die Taxis, die stehen direkt auf der Seite. Und da hinten sehe ich auch schon einen Bus. Busse gibt es hier übrigens auch, habe ich gerade schon gesehen, auch Erdgasbusse und sowas alles. Aber wir gucken uns jetzt erstmal den Bahnhof an. Vielleicht hat er ja auch noch einen zweiten Eingang von der anderen Seite. Mal schauen. So, hier kann man sich schon orientieren, was wo abfährt. Hier ist die Belegung. Baustelle, Tunnel gesperrt, da ist Baustelle, Baustelle. Ja, ist alles wohl Baustelle, so wie es aussieht. Dann schauen wir mal. Ah, hier landet man schon direkt an den Gleisen. Auch nicht schlecht. Hier hat man so eine Fundstelle. Wenn man Sachen hat, kann man hier abgeben. Die Toiletten sind auf der Seite. Die Mädels auf der Seite. Hier kann man natürlich hier auch Change wechseln. Okay. So, hier kann man sich ja auch noch direkt gucken, ICE, oh, da fährt doch gerade schon einer rein. Ja, das wollen wir doch sehen, haben wir schon lange nicht mehr gesehen. So schön ICE 4er war das, glaube ich sogar. Habe ich gerade noch zufällig gesehen. Ganz schön lang. Versperrt uns jetzt natürlich die Sicht, aber egal. Hauptsache ein ICE, der aber quietscht. So, Bahnhofsgebäude von Innenseite natürlich wird restauriert. Ich weiß nicht, ob das mal irgendwann noch was wird, wenn die mal fertig sind. Ja. Empfangshalle gesperrt. Genau, das wäre jetzt sozusagen die Empfangshalle. Hier haben sie so eine Nottreppe gemacht, der aber nicht für uns ist. Die arbeiten da schön weiter unten. Ich muss sehr wahrscheinlich noch mal runter, um auf die andere Seite zu kommen, weil auf der anderen Seite gibt es auch noch was, aber der ICE, der versperrt mir jetzt alles. Der Kollege, der fährt nämlich nach Hamburg, Altona, das sagt uns doch was. In Altona habe ich doch auch mal so ein Mädel gehabt, ja, die nie erschienen ist. So, der hat schon sein rotes Ding in der Hand genommen, jetzt sagt er rot oder grün. So, der gibt jetzt Signal, kannst fahren, alle Türen sind zu. Obwohl, hier kommt noch einer angerannt. Mal gucken, ob wir den nochmal für den aufmachen. Na, nee. Weil der hat schon Signal gegeben für Abfahrt. Ja, der fährt ab. Und das habt ihr jetzt mal live gesehen. Wer zu spät kommt, verpasst eben halt den Zug. Ja. Weil der Kollege, der hat dem signalisiert, du kannst fahren. Er hat alles zugemacht und ist weg. Und jetzt kann er nur noch die Kennzeichen von dem Bus, wollte ich schon sagen, Zug sehen. Ja, und genau so ist das auch, wenn ihr zu spät zum Bus kommt. Der Bus weg und weg ist er. Jawohl. Jetzt müssen die warten. Wer weiß wie viele Stunden. So, auf der anderen Seite gibt es ja noch weitere Züge. Ich muss mal sehen, dass ich auf die andere Seite komme. Die haben da sogar so einen Autozug da hinten. Ja, ich muss sehr wahrscheinlich das ganze Stück wieder zurücklaufen. Sonst komme ich nicht auf die andere Seite. Ist aber nicht schlimm. Mehmet OE läuft ja gerne. So, da vorne kommt auch etwas. Aber ich frage mich, warum die in den blau-weißen Farben sind. Wie in der Tschechei da. Okay. Friedberg, Augsburg 1428, der RB. Ist das der hier? Ne, das ist der RB 67. Auch
ein Dieselfahrzeug. Ja, mit unten mit so Spoiler und so dran. Das sieht auch gut aus. So, ich gehe mal wieder auf die andere Seite, damit ich euch da hinten, was sich da tut, da steht auch so ein roter Zug und Güter und alles Mögliche. Wo ist der denn hier reingefahren? Zur Wartung oder so, weil da geht nicht mehr zurück. Keine Ahnung. Da hinten ist noch so eine Brücke, wo noch ein Bus drauf fährt. Ja, die Busse und so müssen wir uns erstmal noch suchen. Auf jeden Fall haben die auch hier so jede Menge Fahrräder. Wenn das hier so eine Studentenstadt ist oder so, dann kann man das verstehen, wie in Münster. Ja, das Teil ist auch sehr schön. Da hinten. Ach, was haben wir denn hier? Hier haben wir den Zopp, glaube ich, schon direkt auf der Seite. Wer sucht, der findet. Also wenn das mal hier fertig ist und ihr kommt aus dem Bahnhof raus, dann habt ihr den Zopp direkt hier vor mit den schönen Bussen. Dann könnt ihr weiterfahren nach Krumbach zum Beispiel oder hier mit dem Iveco. Oder, was gibt es hier? Hier kommen bestimmt die Reisebusse an. Habe zwar noch kein Schild davon gesehen, aber so sieht's aus. Der rote Bus, was war das denn für einer? Der kommt mir auch ein bisschen seltsam vor. Aber ein Citaro sehr wahrscheinlich, aber ein LE. Ja, wir sitzen nämlich da oben, so ganz oben. Noch so ein Citaro, auch ein LE. Jawohl. Ja, schade, dass der hier alles noch Baustelle ist, sonst hätten wir vielleicht noch mehr gesehen. Aber wir können ja auch noch in die Stadt laufen, weil da hinten, da ist auch schon eine Straßenbahn und so was alles. Ja, wir sind gar nicht mal so verkehrt, aber ich wollte ja noch auf die andere Seite von dem Bahnhof. Und hier kommt auch ein sehr schöner Citaro. Ja. So schaut das hier aus. Auch hier haben die sehr hübsche Mädels. Scheint alles so in Citaro-Hand, wollte ich sagen. Kommt hier so ein schöner MAN Line City um die Ecke gefahren. Jawohl. So, ich versuche immer noch auf die andere Seite zu kommen. Aber Pustekuchen. Da habe ich gesehen, Gleise von 2 bis 12. Das wäre vielleicht richtig, weil auf der anderen Seite sind ja die ganzen anderen Gleise. Ja, vielleicht gibt es da so eine Unterführung oder so. Mal schauen. Hier steht noch so ein verlassener IC. Die haben gerade Fahrerwechsel, sehe ich. Ja, auch sehr schön hier, dieses Teil. Ist das der Haikopf? Ja, so in Blau sieht er wieder ganz anders aus. Dieser polnische, ihr wisst, was ich meine, der Shark oder so. Ah, da kommt noch ein Güterzug. Das wäre was für meinen Güterfan, der immer gerne mit Güterzügen guckt. Ah, der läuft aber auf der anderen Seite lang. So, ich guck mal. Ja, da gibt's. Ach, das ist eine Überführung vielleicht, oder? Ne, auch nicht. 2 bis 12. Ich guck einfach mal. Ja, jetzt bin ich schon schlauer geworden. Hier runter, links unter der Brücke und dann kommt man wohl auf die andere Seite. Aber so viele Fahrräder? Ja, toll. Ich frage direkt mal, ob das eine Studentenstadt ist hier, Augsburg. Hatte ich richtig geraten. Hier ist auch nämlich die Radstation. Und wenn so viele Fahrräder auf einmal gibt in einer Stadt, dann ist es definitiv eine Studentenstadt. So, 3,30 Meter nur hoch. Oh, das wird kriminell. Wenn ich hier mit einem Volvo hinkommen würde und oben an die Stromleitung dran komme, oh Mann. Also als Busfahrer müsst ihr aufpassen, nicht hierhin, Höhenkontrolle. Ah, da leuchtet das vielleicht sogar noch auf irgendwie, wenn ihr das von weit misst.
weil das ist total gefährlich hier. So, dann laufen wir mal bis auf die andere Seite. Mal gucken, was mich da erwartet. Über uns dann die Schienen halt. Und vielleicht kommen ja hier noch ein paar Straßenbahnen oder so bis dahin. Wenn jetzt ein Zug kommen würde, das wäre interessant, aber so viel Glück haben wir wohl nicht. Oder? Ich höre da was. Nee. Hat sich nur so angehört. Was mir aufgefallen ist, die Graffiti-Künstler, die waren natürlich hier wieder am Werk, wie ihr sehen könnt. Überall haben die Graffiti bemalt. Aber da kommt gerade eine Straßenbahn, höre ich. Müsste jetzt gleich kommen. Aber die fahren hier nicht so wild. In Prag, die sind ja gebrettert ohne Ende. So, hier kommt das Teil. Ja. Mit grün-weißen Farben. Ich bin jetzt schon kilometerweit gelaufen, nur mal auf die andere Seite zu kommen von den Gleisen. Das kann doch nicht sein, oder? Mal gucken, ob ich die überhaupt finde, wenn ich jetzt hier links laufe. Irgendwas habe ich falsch gemacht oder die? Nee, von Gleisen oder so nichts zu spüren, nichts zu sehen hier. Warum haben die das denn dann so gemacht? Verstehe ich nicht. Man muss so irgendwie auf die andere Seite von den Gleisen kommen. Jetzt bin ich 1 Kilometer umsonst gelaufen. Ja, toll. Das gleiche wieder zurück. Leute, ich finde keinen Eingang auf die andere Seite. Das gibt's doch nicht. Jetzt bin ich hier auf der Seite angekommen, hier wo Baustelle ist. Hat zwar was mit dem Bahnhof zu tun, aber ich komme nicht auf die andere Seite. Hier vorne habe ich so etwas Ähnliches wie eine Brücke gesehen. Sonst muss ich komplett einmal tatsächlich rumlaufen. Ja, toll. Wer hat mir gesagt, ich soll nach Augsburg kommen? Hättet ihr mich mal vorgewarnt, dass hier Baustelle ist? Okay, ich habe hier mal so eine Treppe gefunden. Ich glaube nicht, dass ich befugt bin, hier drauf zu laufen. Das kann man ja nicht erwarten von den Leuten, dass sie mit Koffer und so hier durch die Gegend laufen. Bin mal gespannt, wo ich hier ankomme. Auf einem Parkplatz. Ja, toll. Sind zwar Schienen, aber nicht da, was ich sehen will oder wo ich hin will. Ja, ne. Ich bin hier falsch. Ich muss irgendwie sehen, dass ich auf die andere Seite komme. Ich bin jetzt auf einmal irgendwie in so einem Wald gelandet, wo hier so eine Spedition und sowas ist. Bin mal gespannt, ob ich wieder zurückfinde. Ich will immer noch auf die andere Seite sehen, wie man an die Gleise kommt. Wer hat mir das gesagt mit Augsburg? Ja, für den Kollegen wird es jetzt gleich auch eng. Ja, kriegt er gerade noch so hin. Hier, das Schild hat schon einer mitgenommen. Ja, ganz kuriose Geschichten gibt es hier in Augsburg, ey. Leute, schaut mal, wie weit ich gelaufen bin. Ungelogen. Da hinten ist der Bahnhof, da bin ich gestartet. Komplett rum, um auf diese Seite von den Gleisen zu kommen. Ja, jetzt bin ich auf der Seite. Aber weit vom Geschehen entfernt. Bin mal gespannt, wie ich da wieder hinkomme. Es gibt hier so eine Brücke. Da muss ich wohl rüber und dann das ganze Stück wieder rüberlaufen. Also das war ein Satz mit X. Nämlich nix, genau. Aber wenigstens haben wir jetzt die Möglichkeit, von hier oben mal so einen schönen Ausblick zu haben, zu genießen von dem Bahnhof. Ja, jede Menge Gleise. Aber da muss ich mich trotzdem noch mal schlau machen, wie man auf die andere Seite zu den Gleisen kommt. Das kann ja nicht sein, wenn die da hinten ankommen, dass sie so viel Weg hinterlegen müssen. Den Kollegen nehmen wir mal hier noch mit.
Mit ganz Diesel fährt der. Jawohl. Da konnte man auch sogar den Auspuff noch sehen. So. Auf der anderen Seite kommt auch noch so ein Talent, ist das, glaube ich, oder was ist das da hinten? Keine Ahnung. So. Ah, hier verkehren auch die Straßenbahnen, die wir ja vorhin gesehen haben, unten. Die haben wohl da hinten ihre Haltestelle. Jawohl. In der Zeit ist das Teil hier schon an uns vorbei. Auch von den Dingern gibt es hier viel. Mit diesem Diesel. Auch nicht schlecht. Ja. Aber so großartig Busse haben wir bis jetzt noch nicht gesehen. Ja. Also Leute, demnächst, wenn ihr mir Empfehlungen schreibt, komm hier hin, komm dahin, auch bitte bedenken, dass das für die Allgemeinheit ist. Ja, weil von so einer Baustelle oder so hat niemand was von. Das muss schon richtig was Außergewöhnliches sein, so ein Bahnhof, wo eben halt auch außergewöhnliche Busse und sowas ist. Dann lohnt sich das. Ich habe mir jetzt den ganzen Weg hier gemacht für umsonst. Also bis jetzt war das nichts, was ich gesehen habe. Aber jetzt bin ich nun mal hier. Machen wir das Beste draus. Mal gucken, vielleicht finden wir ja noch ein paar schöne Züge oder schöne Busse. Mal schauen. So, ich habe mich jetzt durchgekämpft. Von da ganz hinten, was wir ja hier gesehen hatten. Die Fahrräder hatten wir ja vorhin auch schon gesehen. Wieder an diesem komischen Bahnhof. Und ich weiß immer noch nicht, wie man auf die andere Seite kommt. Jetzt frage ich einen. Hätte ich vorhin ja eigentlich auch fragen können, aber so schlimm und so schwer konnte das doch nicht sein. Wer sollte das ahnen hier in Augsburg? Aber in der Zeit sind schöne elektrische Citaros hier hingekommen, oder beziehungsweise nur einer. Ja, der ist voll elektrisch. Das ist der gleiche, was wir in Hamburg schon gesehen haben. Ja, das ist das Teil. Ich frage gleich nochmal, wie man auf die andere Seite kommt. Aber das hier ist dieser elektrische. Gut, ich muss sowieso gleich nochmal hier hin, weil mein Auto steht auf der anderen Seite. Ich schau mal. Leute, schaut mal, ich hätte da nur raus, nicht hier geradeaus rauslaufen. Einfach mich umdrehen müssen und hier unten drunter her laufen müssen. Dann wäre ich auf der anderen Seite. Toll, oder? Richtig toll. Da wir das ja schon mal wissen, wie das jetzt geht, laufen wir jetzt auch mal rüber auf die andere Seite. So, hier sind die ganzen Gleise 5, 7 und 12 da hinten. Das eine Schild, wo ich gesagt habe, 2 bis 12, wo wir runtergehen sollten. Ne? Das hat mich irritiert. So, ich gehe jetzt noch bei der 7 raus. Da sind wir, glaube ich, fast mittig. 6 wären 12. Ja. Oben tut sich schon auch was. Mal gucken, was verpassen wir denn hier. Ah. Ein Autotransporter, der leer ist. Ja. Wenigstens den haben wir noch mitbekommen. So, ganz da hinten waren wir ja. Jetzt sind wir auf der Seite. Jetzt haben wir alles im Blick, wenn was kommt. Ja. Und das Teil fährt nach München. Ja, die Tauben, die dürfen natürlich nicht fehlen. Sorry. Und das Hauptgebäude hier ist immer noch richtig in Bearbeitung. Irgendwann wird es wohl fertig sein. So, was tut sich hier? Nicht viel. Wenigstens habe ich euch geschafft, auch diese Seite zu zeigen. Wenn der Kollege gleich wegfährt, 15:08 Uhr,
Oh, das dauert noch. Jetzt wollte ich euch die andere Seite zeigen, was da ist. Weil dahinter befindet sich auch noch ein Zug. Aber den können wir ja gleich überholen, dann sehen wir das. Ja, hier ist ordentlich was los. Auf jeden Fall. Jetzt hat er mal irgendwie Luft abgelassen oder die Bremsen gelöst oder irgendwas hat er getan. Ja. Der ICE da auf der anderen Seite macht sich auch fertig zur Abfahrt. Hier den roten habe ich hier hinter gesehen. Deswegen wollte ich euch den auch noch mal zeigen. Aber der hat hier nur mit so einem komischen Triebfahrzeug von der Deutschen Bahn. Nichts Besonderes, nichts Dramatisches. Ja, der steht aber auch nur, es sind auch keine Leute drin oder so. Okay, das habe ich euch jetzt auch gezeigt. Und jetzt müssen wir endlich mal ein paar Busse suchen. Was mir aufgefallen ist, die haben auch keinen Fahrstuhl oder für Rollstuhlfahrer irgendwie, um auf die andere Seite zu kommen. Also auf die Schnelle habe ich nichts gesehen. Deswegen laufe ich jetzt mal wieder hier raus. Mal gucken, ob hier was Neues an Bussen steht. Der E-Bus ist natürlich schon weg. Jo, jetzt müssen wir nur noch sehen, wo hier die Stadt ist. So, ich laufe mal so ein bisschen mit euch in die Stadt, ob wir da was sehen können. Ansonsten haben wir schon soweit alles gesehen, was wir sehen wollten. Aber wisst ihr noch, ich hatte euch schon mal in den anderen Videos gesagt, wenn Straßenbahnen im Einsatz sind, da gibt es ganz, ganz wenig Busse. Hier auch wieder Straßenbahnen ohne Ende. Die Leute können direkt einsteigen, flott, und die fahren dann direkt weg. Also mit Bus ist da immer recht wenig und nur auf besonderen Strecken vorhanden. Und ich habe jetzt keine Lust, durch ganz Augsburg zu laufen, um zu sehen, wo die ganzen Linien sind, wo verschiedene Busse fahren. Wenn ihr hier vom Bahnhof dann rausgekommen seid, hier rüberlaufen. Hier habt ihr schon direkt die City, Einkaufsmöglichkeiten. Ich laufe mal ein Stück rein, weil wenn die da eingekauft haben, müssen die auch irgendwie mit den schweren Paketen und Taschen, was sie gekauft haben, irgendwie wegkommen, dass da noch ein paar Bushaltestellen sind, die von Bussen angefahren werden. Da steht ja auch schon einer. Mal gucken, vielleicht sehe ich dann noch mehr. Auf jeden Fall, diese Haltestellen sind schon mal richtig hier für City, Airport, Bus und so was alles. Aber da kommt schon der nächste Straßenbahn. Also bei diesem Video kommen sehr viele Straßenbahn-Interessenten voll auf ihre Kosten. Mit schönen Audi-Werbung und so. Skoda. Ja, das wäre jetzt sozusagen der Bushalteplatz, wenn die Busse fahren würden. Und da hinten Betriebsfahrt. Ah, da stehen ein paar Setras. Warum stehen die da? Aber ich bin ja eigentlich nicht so schüchtern. Ich frage den Kollegen da einfach mal, wo der Umschlageplatz ist für ganz viele Busse, wo die sich treffen und so. Ja. So, der Kollege, der hat mich aufgeklärt. Hier sehen wir noch einen schönen Citaro. Und dahinter ist noch einer. Geradeaus, es gibt da wohl einen Theaterplatz und einen Königsplatz. Der sagte, immer weiter geradeaus laufen, circa 1 Kilometer. Und dann rechts und links kann man dann diese Plätze finden, wo dann ganz viele Busse aufeinander taumeln. Und das machen wir jetzt. Ja, da hinten sieht doch schon mal aus wie ein Theaterplatz. McDonalds-Zeichen habe ich auch gesehen. Ja, war echt nicht allzu weit. Aber ihr könntet mir immer dazu schreiben, wenn ihr sagt, kommt nach Augsburg, kommt nach hierhin, dahin, wo am besten ganz viele Busse oder so zu sehen ist, damit ich nicht lange suchen muss. Weil hier verliere ich ja so viel Zeit und ich habe noch einiges vor. Ich will noch nach Ulm, ich will noch nach Saarbrücken und so was alles. Sonst muss ich das immer verschieben auf den nächsten Urlaub. Also der Kollege hat recht gehabt.
Links, hat er gesagt, von McDonald's sind die normalen Überlandbusse. Ja, da stehen auch welche, da laufen wir gleich noch hin. Und rechts von McDonald's, sagte der, gibt es dann die Stadtbusse beziehungsweise eben halt die Straßenbahn. Und das stimmt wirklich. Wie ihr sehen könnt, da könnt ihr gucken, dass hier tatsächlich vieles unterwegs ist, aber noch kein Bus. Ah, da sehe ich, die haben extra noch Bushaltestellen da. Ja, wirklich schön gemacht. Das hat sich jetzt wieder gelohnt, sowas zu sehen. Jetzt müssen nur noch die Fahrzeuge hier erscheinen. Dann hat sich das doch noch gelohnt mit Augsburg. Die haben das auch so schön geregelt wie in Freiburg, wo ich in der Schweiz war. Auf der Seite hat man dann die ganzen Busse, auf der anderen Seite eben halt die ganzen Straßenbahnen und ganz hinten dann für die Überlandbusse. Dann warten wir mal, dass einiges hier gleich ankommt. So langsam tut sich was. Hier fährt was weg. Hier kommt was an. Jawohl. Oh, ein schönes Mädel, das er fährt. Mit Handschuhe. Damit das wohl an den Fingern nicht wehtut oder so, die ganze Knüppelei da. Ja. Ach so, die Busse, die können da auch anfahren, auch wenn Schienen verlegt sind. Ich habe da jetzt eigentlich erwartet, dass da ein Schienenfahrzeug kommt, aber da kommt so ein schöner Citaro. Oh, die haben die großen Klima oben, Leute, schaut mal, die sind doch bestimmt richtig kühl und nicht wie bei uns so kleine Klimaanlagen. Ja, ja, ich warte mal noch ein bisschen. Es scheint, hier sind wir richtig. So, der fährt mal weg. Jawohl. Wie ich euch das vorhin schon gesagt habe, es sind bestimmt jetzt 10 Straßenbahnen gekommen, aber nur ein Bus. Ne? Also hier ist, und da, wo ich das gerade sage, kommt schon auch der nächste. Wo viel mit Straßenbahn ist, mit Bus ganz, ganz wenig. Ich glaube, da hinter diesem Straßenbahn, da kommt gerade noch so ein Bus. Und ich glaube, das ist sogar einer mit Gas, so ein Gaszug. Gaszug sage ich schon, wie komme ich auf Gaszug? So ein gasbetriebener Bus. So. Jetzt, ich stehe aber recht gut, egal was kommt, kann ich hier so alles mitnehmen. Mit schönen Werbungen hier drauf. Ja. Wie gesagt, so viele auf einmal. Besser als kein Mal, aber irgendwann wollen wir auch mal Busse sehen. Wo ist denn der andere Kollege, der dahinter war? Oh, gerade von geredet, noch ein Bus. Ja, das ist dieser MAN mit oben, mit dem Aufbau. Schaut mal. Ja, das müssten die Gasbusse sein. Wo ich in Nürnberg war, da waren ja ganz viele davon. Und sehr wahrscheinlich sind die das hier auch. Ja. Ich habe gesehen, die machen auch hier direkt Fahrerwechsel. Deswegen, der hat da schon 41 drauf, aber Betriebsfahrt. Und die Tante, die macht sich da jetzt vom Acker, macht Feierabend. Und der nächste Kollege oder Kollegin steigt ein und fährt dann weiter. Ja. Auch ein sehr schönes Bild, knapp an mir vorbei. Und wie ihr sehen könnt, egal jung, alt, männlich, weiblich, divers, ja, kann man von hier aus nicht so sehen und erkennen, fährt alles. Straßenbahn, Bus, alles Mögliche. Ne, ihr müsst ja nicht unbedingt Busfahrer werden, bei Vehling auf jeden Fall, aber in anderen Städten, ihr könnt auch so Straßenbahnen und sowas fahren. Macht bestimmt auch Spaß. So, die Busfahrerin sieht aus wie Marion. Ich hatte mal eine in Rheinland-Pfalz, die hieß Marion, die war auch so schön klein, so schwarz wie die. Ja, glaubt nicht, dass sie das ist. Ja, so, und der Kollege hat jetzt übernommen und fährt jetzt weiter. So, hier tut sich nichts mit Bus. Ich warte mal noch ein paar Minütchen. Sonst gehen wir nämlich rüber auf die andere Seite. Da sind die Überlandbusse.
So. Königsplatz. Jawohl. Das hier sieht aus wie in Frankreich. Ja, da gibt es auch so eine lange Spur und dann mit dem Gebäude dahinter. Und, oder Berlin auch. Sieht auch so aus. Aber hier machen die wohl ihre Pause, weil da steht überall auch Betriebsfahrt drauf. Und ich laufe mal so ein bisschen und rechts, da sehe ich auch für Reisebusse einen Parkplatz. Da gucke ich mal, ob das auch stimmt, wie lange man hier stehen kann. Wenn ich irgendwann mal hier bin und dann kann ich mich hier auch hier hinstellen. Ja, das sind sehr schöne Busse hier. Natürlich sind die Fahrer alle drin, die gucken schon so skeptisch. Die haben aber wirklich die neuesten Citaros, auch hier Hybrid, LE und so was alles. Und hier kann man sehen, von 9 Uhr bis 18 Uhr Busse können hier parken. Jawohl. Der aus Ungarn, der steht auch schon hier. Und davor trotzdem noch so ein Linienbus. Schön so mit blauen Sitzen. Die blauen Sitze, die kennen wir ja als Muster. Ja, aber mit grünen Stangen, gelben Haltestellen, Druckknöpfen und jeder Fahrer Handy in der Hand, gucken wohl möglich Mehmet Oe. Wenn sie dann aus dem Fenster gucken, steht er auf einmal vor ihnen. Das wäre was. Ja, der eine oder andere, wenn er das Video guckt, wird sich oder seinen Bus oder die Situation eben halt wiedererkennen. Und da vorne sind die Haltestellen. Wenn die hier ihre Pausen gemacht haben, fahren die hier aus, können da die Leute einsammeln. Oder hier großen Bogen, habe ich gerade gesehen, der eine mit dem Gasbus, der kann dann hier sofort drehen und wieder in die Richtung zurückfahren. So wie dieser Kollege hier, wie ich es gerade gesagt habe. Nur der dreht nicht, der muss hier wohl links rein und dann da hinten irgendwo einsetzen. Ja. Der Kollege mit der 41 hat eine Runde gemacht, oder das ist ein anderer Bus, jetzt hat er die 23. Ne, die sehen wohl nur so aus. Aber auch dieser Gasbus. So, jetzt haben wir den nochmal im Bild. Oben mit den Tanks. Genau, die Mädels, die ärgern sich, weil der bei grün rübergefahren ist. Ja, so einen schönen kleinen Setra. Ja, der fährt hier auch rum. Aus Dresden. Ich warte noch, ob ich noch was anderes sehe, aber kommt nichts Neues mehr. So Leute, wir sind am Ende von dem Video. Hinter uns natürlich noch so eine Straßenbahn. Die haben wir ja zu oft heute gehabt. Anfang hat es zwar nicht gut angefangen, aber zum Schluss haben wir ja wenigstens ein paar schöne Sachen noch zusammen erleben können. Ich hoffe, das Video hat euch Spaß gemacht und ihr schaltet wieder ein beim nächsten Mal, wenn ich wieder irgendeine andere Stadt besuche. In diesem Sinne, bleibt weiterhin gesund, bleibt mir treu, das Abonnieren und so nicht vergessen. Bis dann, euer Mehmet Oe. Ciao Leute.